. Wo ist eine rühe hier? Bruder! Was ist toll? Komm mal her hier! So jetzt lassen wir uns noch ein Lüpp nehmen! Ach so, ja klar! Und dann fahr ich euch mal was vertellen! Was dann? Über meine schönen Heimer! Ach so! Und über meine Perlen! Über meine Perlen vom Haf! Aha! So, Jungs, seid ihr bereit? Ab geht die Flur. Ich stimme nur an mein Akkordeon. Meine Heimat ist die Hüge, hier gibt's viel und nix zu sehen. Wie oft stand ich schon am Hafen, wo die Möwen ihre Runden drehen. Im Sommer, wie, äh, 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 Mölder, Mölder, ist so schön, so wunderschön. Oh ja, Mölder. Meine Perle, die Roswitha, hier hab ich mich in sie verliebt. Ja, lass wohl wahr. Bei Rosis Fisch-Oase drang' wir rum und aus'n Aal in Aspik. Roswitha, mein Herzblatt, für dich ist dieses Lied, ist dieses Lied. Ja, eines schönen Tages, da kommt mein Schiff nach Haus. Und dann, liebe Roswitha, zieh ich dir gleich die Schlipper aus. Das wird wohl schwierig, Mann oh Mann, denn da sind bestimmt schon Spinnenwegen dran. Ach, Horst, du wieder mit deinem Quatsch. Meine Heimat in Kerminne, weißer Strand und raue See. Doch ein Seemann, der muss reisen, tut der Abschied auch manchmal weh. La Paloma, oh weh. La Paloma, oh weh. Ach, Roswitha, oh weh. Einmal muss es vorbei sein. Nur in Ruhe an Stunden der Liebe bleibt noch am Land zurück. Seemannsbraut ist die See, und nur ihr kann er treu sein. Wenn der Sturm wird sein Lied singt, schon bringt mir der große Freiheit weg. Ja, ja. Ach, Roswitha, oh weh. Einmal muss es vorbei sein. Lalalalalala. Lalalalalala. Nichts. Nichts, ja. Lalalalalala. Sturm. Tatsäch, Untertitelung des ZDF für funk, 2017